In den letzten zehn Jahren war es ruhig im Berliner Spreepark. In diesem Sommer wird sich das ändern. Star FM präsentiert das Setters on Fire Festival. 12. bis 14. August im Spreepark mit One Fine Day. Mein New Zoo Summer Mario Außerdem Mutabor, Backwoods, Tide Riders und viele mehr auf einer Bühne. Gleich neben dem alten Riesenrad und der Wildwasserbahn. Das Setters on Fire Festival. Vom 12. bis 14. August auf dem ehemaligen Vergnügungsparkgelände im Spreepark. Präsentiert von Star FM 87.9. Maximum Rock.